Am 26. Juni 1978 hatten David Mansfield und ich Dillons ersten Auftritt auf deutschem Boden miterlebt. Er auf der Bühne und ich mitten im Gewühl der brechend vollen Dortmunder Westfalenhalle. Agnette und ich waren mit meiner Kastenente in die für unsere damaligen Verhältnisse weit entfernte Ruhrgebietsmetropole aufgebrochen. Im Kassettendeck das eben erst erschienene Album Street Legal und konnten es gar nicht fassen, dass er endlich live bei uns auftreten würde. Ich fühlte mich zurückversetzt an meinen 16. Geburtstag, an dem zur Feier des Tages die Rolling Stones in der Kölner Sporthalle spielten. Elf Jahre war das jetzt her. Inzwischen war ich vom Gymnasium geflogen, hatte mein Kunststudium abgeschlossen, Zivildienst gemacht und aus heiterem Himmel doch nochmal eine Band gegründet. Meinen Lebensunterhalt verdiente ich mir inzwischen immer öfter mit Solo-Gigs in Kneipen, bei denen ich hier und da auch schon mal eingekölschte Dillonsongs zum Besten gab. Bob und ich waren jetzt sozusagen Kollegen. Eigentlich hatten wir in Dortmund ja eine Band wie die der Rolling Thunder Review erwartet, aber der Meister war schon wieder ganz woanders. Die drei schwarzen Background-Sängerinnen schienen aus einem Gospelchor zu stammen und die komplexen Arrangements erinnerten an den Soul der Südstaaten. Wo eben noch Scarlett Rivera auf ihrer Geige Zigeunermusik gespielt hatte, fand jetzt Saxophon statt. Und der arme David Mansfield fristete ein Schattendasein als Mandolinenspieler, der nur ganz selten auch mal an der Geige zum Zug kam. Umso schöner, dass er sich für unser heutiges Treffen nochmal mit der Rolling Thunder Version von One More Cup of Coffee befasst hatte, die wir für unseren Film gemeinsam in Slatniks Basement performen wollten. Und prompt liefen in meinem Seelenkino all die Filme ab, deren Soundtrack dieser Song war. Vom Essen auf Rädern in der Körner Südstadt, über Fahrten auf dem jugoslawischen Autobut, Lagerfeuernächte in der Türkei, Sardinien im Dauerregen, bis hin zur Agnete, die in einer schwierigen Zeit zu mir stand und der ich viele Jahre später den Namen Rita unterjubelte.